Ja. Von Level Herrscher. Alles bereit, eure Könige? Nö. Der Thron des Lupus hat sich verändert seit der Vorzeit, Eure Wahrheit. Aber ich bin sicher, Otto hat einen Plan. Es geht ja immer die Anzeige, wegen der Schwierigkeitsstufe. Wird die eigentlich variiert, je nach Stufe, wie wir drüber sind, oder ist das einfach irgendwo? Nein, ich glaube nicht. Ah, einer will jetzt nur schnurren, man hat Schwätzen, ist Lakaien getötet oder sonst etwas. Wenn er jetzt 5 Sterne und wie viel es sich irgendwie Boss noch kommt. Schauen wir mal. Wolfens K9-Einheit sucht ebenfalls nach euch. Bitte was? K9 Einheit. Die K9 sind Wolfens stärksten Magier, wie ein Hotdog mit Wasabi-Soße. Aber ich habe einen Plan. Treffen wir uns draußen. Das ist fies, weil ich noch nicht gegessen habe. Habe ich wirklich keinen Bock. Ah, lass mich raten, der ist der K9. Oh. Wow. Okay, ich hab gedacht, ich kann nur stehen bleiben, aber leider hat es nicht ganz geklappt. Hot Dog it! Die K9 haben uns gefunden! Was für ein Hot Dog ist ein? Na, erstmal ein bisschen pennen. Ah, voll Lebensenergie, Leute! Oh nein! Oh, flott. 4 von denen. Die Hauptstrecke ist gesperrt. Ach, die Kamerafahrt ist schlecht. Hierhin müsst ihr gehen, aber vielleicht gibt es einen anderen Weg. Ach, wieso denn? Oh nein, weißt du noch, Watzki beim letzten Mal? Was? Den Killerbusch. Ah ja. Es gibt einen ungefährlichen, aber ungefährlicheren. Wir haben die Busche schon gefunden, du, hä? Mhm. Aber längeren Weg durch die Bellara-Wüste. Aber ich kenne den Weg nicht. Ihr müsst ihn selbst finden. Ich weiß, ihr werdet die richtige Entscheidung treffen. Eure Wahrheit. Ja, wir gehen zuerst mal hier in die Katakomben. Die Wüste ist mir zu heiß. Oh. Kämpft! Okay, da muss wirklich mal leveln. Level 30. Oh, eine Arena. Okay. Eine Stufe 30 Arena. Okay, Tafel untersuchen, bewahre, prüfe deinen Mut, bla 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 bla, Schatz. Die erste Herausforderung ist ein Kaktus. Die zweite Welle ist ein Kaktus. Noch was ein Kaktus. Die letzte Welle sind jetzt Letzte. Kakteen. Kaktussen. Nein, ist Bei Kakteen schon richtig. Na los, setz deine Windmagie ein. Setz deine Gase ein, deine Blähungen. Wir haben's geschafft, wir haben sie besiegt. Uns gehört der Schatz. Der Schatz gehört mir. Nein, mir. Okay, dir. Keinem. Blitzwiderstand. Also so, Rüstung mit mehr Mana war vielleicht auch mal interessant. Vielleicht wirklich wenig. Hey, mehr Mana gibt's nicht. Okay, machen wir jetzt den Kerl fertig. Ah nein, Mana tut sich ja nochmal mit den Magie-Dingen erhöhen. Aua. Gibt ja keinen Was, Mana. aua? Du sollst halt ein bisschen mehr Wind einsetzen. Du, Ja. Durch diese kahle Hose musst du gasen. Na, entweder braucht das Schild selber schon sehr too much. Ja, ich finde einfach nur, Mana. der Windzauber ist egal, was so schlecht wäre für solche Gegner, sie ganz kurz einfach auf der Stelle zu halten. Ja, siehst du, genau so. Also komm, Fatzki, Vorsicht vor die Killerbusch. Da liegt der da, da oben. Der da oben war's. Oh, nicht einmal. Manchmal. Haha. Autsch. Oh. Gib mir Deckung. Da können wir leider noch nicht rein. Noch eine Höhle. Nö, Level 70. gerade nicht. Oh. Bella. Rira, was? Lara Wüste. Bellara Wüste. Wir gehen wieder zurück in die Belara Wüste. Das ist der kürzeste Weg, Fatzki, zum. Was auch immer mir, Fatzki. Oh, super tot. Ja, aber jetzt halt doch mal still! Bist du nicht heim, wenn du da davonläufst? Ich bin tot. Ciao. Gleich. Das schaffst du. Also ein gewisser Vorteil, wenn man nicht die gleiche Magie hat, aber irgendwie braucht er Distanzmagie. Aber da dürfte es jetzt eher fast, fast wie bei Criteria Fables das Leben langsam von mir aus auffüllen, das ist dann irgendwie. Anstatt dass der zweite wirklich im Kreis muss bleiben. Mach mich nicht unglücklich. Ja, weißt, das Problem ist einfach nur, sie sind zu dritt. Die haben halt Fernmagie, ich habe halt nur den Blitz. Uiuiui, uiuiui. Oh, Blöde Rollen ist der irgendwie auch nicht ganz so toll. Ja, jetzt ist mega wegen dem Busch schon mal mega Glück gehabt. Da hätte ich ja auch können weg. Was für dich ohne dich Ja, machen? hätte, Fahrradkette. Schafft nicht geschafft. Was für dich ohne dich machen? Uiui. Wer war schon So, jetzt neuer mach der erste? endlich mal auf, den V-Pelz. Ah, Wir gehen durch die Wüste. Oh, was bist du Das denn? ist für ein. Das setzt jetzt Windmagie ein. Scheiße, Mann. Nee, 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 nee. Kalmane. Oder nicht mal. Was du Ja, kannst, sobald kann ich. jetzt Oh! Das tönt. Ich weiß, aber eben. Er ist einfach nur verdammt schnell. Au, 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 au. Dem seine Windmagie ist noch ein bisschen besser als meine. Ja, natürlich, wir haben sie noch nicht aufgepowert. Haben das irgendwo in die Nähe? Ja, da. Ja, da. Oh. Ich muss mit Meister Alius sprechen. Niemand darf uns stören. Okay. Kämpft ist auch so in der Stadt auch noch? Oh. Das finde ich auch ziemlich unsportlich. Aha. Okay. Machen wir jetzt mal deine Windmagie besser. Meine Blähungen stärken. Ja, Nur drei Level. Naja. Mal schauen. Also viel Schaden machst du damit jetzt auch nicht mehr. Aber eigentlich im Prinzip ist es gar kein so schlechter Zauber bis jetzt. So. Wolfchen. Ich habe schlechte Nachrichten. Anscheinend sind wir nicht allein. Das ist die schlechte Nachricht. Unmiauglich. Diese. Was? Ja, Wieso habe ich miauglich. gesagt, unmiauglich? Ja, das ist nur eine Maske. Dies ist die Nulldimension. Wie seid ihr hergekommen? Wie hier seid ihr hierher gekommen? Egal. Wir sind einfach zweite Tür links durchgegangen. Ihr werdet den Splitter nie in eure Pfoten bekommen. Ui. Ja, toll, ne? Franz. Okay, machen wir einen nach dem anderen, ne? Ungefähr. Ja, aber einer bleibt jetzt zurück. Das kann jetzt unser Vorteil sein. Okay, du bist der Erste, der dran glauben muss. Ausgezeichnet. Gibt es noch Erfahrungspunkte? Ja, komm. Gut. Ja. War der jetzt eigentlich schwächer oder? Na, ich glaube, ich habe auch gerade Dings gezogen. Das. Oh, aha, nein. Ist eigentlich mit dem Zauber? So, hau weg. Also ich glaube so, also wirklich, wenn du gegen die Wand kämpfst, ist der Windzauber sehr mächtig. Ja, ich habe jetzt Basic genommen, aber wenn ich natürlich beides könnte, aber dann langt mir das Mana nicht, aber natürlich noch viel besser. Moment. Narren, dies waren nur weitere meiner Illusionen. Sagt der, der nicht tot genug ist, seine eigenen Kämpfe auszufechten. Keri, du lästiges Fellknäuel, was hast du getan? Eure Hoheit, schnappt euch den Splitter jetzt! Der Scheile. Meinst du? Ah. Ah, nee. Mein Mana ist voll. Oh, was? Oh, das Könige Kunst des Power Smash freigeschaltet. Bitte was? Chance auf vernichtender Gegenschlag bei Angriffen, garantiert bei kritischen Treffern. Okay. Ja. Wie auch immer. Und wie muss man das einsetzen? Automatisch, oder? Ja, ich glaube schon. Miau, dabei hätte ich fast meine Pfote verloren. Ah, was bist du für ein Jammerlappen? Es ist Zeit, endlich den Hotdog zu machen. Ich freue mich darauf, diese Teufelin wiederzusehen, aber machen wir uns auf. Ich freue mich nicht darauf, diese Teufel wiederzusehen, aber machen wir uns auf zu Kit Kats Heim. Gemeinsam werden wir das Königsschwert neu schmieden. Wir sind Stufe 55. Aber so etwas wie Rüstung erhöhen war jetzt, glaube ich, schon mal müsste unser nächstes Ziel mal langsam sein. Weil von mir, vor allem ich, ja, ich passe jetzt zu wenig auf, klar, aber verliere halt schon momentan recht schnell Leben. Okay, Rüstungs- Also, Dings. Sich ja zwar nicht erhöhen unbedingt. Nein, das ist falsch. Was ich würde sagen, der Windzauber macht sich doch. Oh. Macht zwar nicht so viel mehr Schaden, offiziell, aber. Okay, hier. Ja. So, der kleine rote Drache ist auch schon erledigt. Ich glaube, kein Levelanzeige schaffen weit unter unserem Level dann halt. Otto ist bereits drin. Legen wir los, Euer Majestät. Zwei von. Aha. Was macht diese dreckige Köter in meinem Haus? Glaubst du, Otto kommt ins Haus der Teufelin, wenn er eine Wahl hätte? Um das Königsschwert zu machen, benötigen wir den letzten Splitterwurf. Otto holt ein halbes Emblem heraus. Also gaben sie dir die andere Hälfte. Und Kit holte sich die andere Hälfte. Oh. Das ist ja auch wieder Magie. Ja. Miau! Die ersten Könige wollten also immer, dass ihr beiden zusammenarbeitet. Das Emblem, es offenbart den Ort des letzten Splitters. Reist in den Norden des Katzpitals, bis eure Füße nahe dem Ozean, neben den Bäumen so schwarz war der letzte Splitter. Worauf warten wir? Springen wir los! Okay. Ah, wir können jetzt hier, nur, hier kann man jetzt die Rüstung verbessern. Ja, wahrscheinlich einfach kein Stutz dafür, aber. Also, wir haben schon ein bisschen Geld. Was willst du jetzt machen? Der Helm, verliert mehr Lebenspunkte? Einer ja, für mehr Lebenspunkte oder der andere für mehr Rüstung. Oder beides. Ja, eigentlich kurz. Ja. Okay. Beides wichtig, aber wie ist jetzt mit dem Rüstung? Das regeneriert halt langsam wieder und das andere muss halt offen geheilt werden, aber dem her, ja. Für 900 Stutz auch noch was mitnehmen. Ja, aber was? Ich finde einfach, meine Rüstungen sind einfach immer so schwach. Weil entweder kann ich nur ein bestimmtes Elementar verbessern und Lebenspunkte. Ja, das klingt gut. Wir sind pleite. Ja. Okay, ne, dort, wo die schwarzen Bäume sind. Vielleicht die? Ich würde sagen, da. Ja. Also in der Oder die Höhle. Höhle dort. Ja, wahrscheinlich eher sowas. Oder die. Weil hier ist das Katzpital, wir müssen nach Norden. Ja. Also Das wird wahrscheinlich die Höhle sein. Ja. Ja, und noch mit, dann wird es wahrscheinlich eh bald Feierabend zu werden. Level 30 Höhle. Machen wir die noch schnell. Bisschen Aufwärmtraining, bevor wir uns mit der Mission umschlagen. Ich bezweifle, dass es die Höhle ist. Ja, nein. Okay, gehen wir nach Norden. Wo das ist eigentlich die Tour, die jetzt erst geöffnet werden muss. Check, wir gehen erstmal nach Süden. Ah. Nur die letzten. Okay, das ist Magie. Und Platsch. Mein heilender Stab. Oh. Sonst gibt's hier nichts. Scheint Oh. nicht der Fall zu sein. Nö. Das ist nur was für den Rückweg. Okay. Nach links, Hatzki! Einen nach dem anderen, Fatzki! Einen nach dem anderen! Nö. Ja, okay, ich habe jetzt gehofft, dass ich genug Mana kann regenerieren kann, um alles irgendwie aktivieren, aber ich kann einfach wirklich nur Schild und Wind dann nachher machen, oder ist das? Jackpot, Fatzki! Oh ja. Wir haben die beste Waffe upgegradet jetzt. Okay, die Höhle hier verschlossen. Höhlen des Wolfes. Löwens. Lass. Ah, das ist seine Höhle. Ist doch gar kein Wolf. Nein, er ist ein Löwe. Möwe. Aha. Ah, der Löwe ist los. Ich nehme mal an, es ist die. Sicher? Wenn man das Spiel ein bisschen was anzeigt. Die Maunshöhle. Maunz, genau. Jetzt mache ich hier bitte nicht eine auf die, das ist aber eine Karte aus Pokémon. Maunz. Wie? Aber Pokémon seit Jahrzehnten nicht mehr geschaut oder eh nicht mehr gespielt. Okay. Ja, ich Warum spiele mal jetzt? wieder. Ja, das war jetzt der Himmelfahrtskommando. Und der Ritterhelm. Okay, auch wieder nicht schlecht. Na, Verteidigung zumindest halt. und du bist ausgerüstet. Ja. Nach rechts. Machst doch prima, Fatzki, das kannst du auch ohne mich. Ja. Wenn mir ein bisschen vielleicht mal Mühe würde geben, dann würde ich es wirklich schaffen, auch ohne dich. Aber das mache ich jetzt gerade zu wenig. Auch wieder nichts. Nö, egal. Er hielt mich ja. Okay, jetzt müssen wir mal schauen, was das jetzt für eine Rätselslösung ist. Ah. Okay, Fatzki, greif an! Oh. Oh, ich dachte, du wirst dich heilen. Ja, ich glaube, mit dem Schild fühle ich mich einfach irgendwie zu sicher und merke dann irgendwie nicht, dass es weg ist oder dass ich halt gleich noch Schaden kriege. So, wollen wir das Einhorn am Horn packen? Ja, wenn du willst. So, das ist jetzt das hier. Oh, hallo. Aha. U-Turn. Oder einfach. Egal! Geheimnisvoller Stab, danke! Gerne! Die habe ich ausgerüstet. Ich denke, das ist eine Karte. Sie zeigt nach Westen, zu den Pfoteninseln, Miau. Das ist es, dort muss der letzte Splitter sein. Also, warte kurz, jetzt mal über die Kiste plündern. Aha. Yeah. Eismagierstab, ja! Hurra! Aber Wie glaub, Schaden mache ich denn jetzt überhaupt? Was ist das für ein Ding? Aha. Aber stabmäßig hast du nur immer die gleichen Styles. Nicht wie jetzt ich mit Breitschwert oder. Ja, Kurz. Das ist das Problem beim Stäbe. Ja, Das geht sind ja nur auch. Elementarzauber. Geht ja auch. Und da weiß Einhand. ich einfach geheimnisvoller Stab, geheimnisvoller Magie, was das bedeutet. Keine Ahnung. Kann man auch nie nachlesen, glaube ich, so wie ich viel weiß. Außer im Internet vielleicht. Los, Eure Hoheiten. Ich weiß, wo die Pfoteninsel sind. Hat sich aber sie gerade ein Pfad gebildet? Nein. Ich versuch's mal. Ja, doch nicht. Es sah einfach bloß so aus, als hätte sich hier gerade ein Pfad gebildet. Ja, schon. Oh, ich bin ja schon wieder fast tot, Fatzki. Was machst du die ganze Zeit? Miezenfeld. Okay, wo müssen wir jetzt eigentlich hin? Jetzt auch nicht aufpasst. Achso, der Westen. Ja, da ist. Ah, Dahin müssen wir. Ach du Heilige. Der nächste Teleportationsstein ist dort. Ja, was machen wir jetzt? Laufen wir jetzt hier den Weg drumherum? Ja. Nehmen vielleicht noch eine Höhle mit und dann ist eh langsam Feierabend, Level oder? 50, weiß nicht. Ja. Blaue Höhle. Jetzt kommt noch ein Eisdrache. Ja, pult doch alles zusammen. Wow. Aua, aua, aua. Aua. Ich blick bald wieder rum. Ah, wir können auch die Spallen Luft. Ich bin schon tot. Okay, ist eine gute Idee gewesen. Definitiv, aber wann haben wir zuletzt gespeichert? Da. Länger nicht mehr. Denke, wir lassen das jetzt mal, ne? Mhm. Wir brauchen definitiv andere Zauber. Jo. Das war jetzt die Höhle, wo wir gescheitert sind. Wir scheitern nie. Wir lernen nur für. Ja, vielleicht müsste ich aber auch jetzt doch nicht mehr Magier sein, sondern vielleicht was anderes. Ja. Als Magier habe ich zu wenig KP, muss ich immer aufpassen, dass ich nicht zermatscht werde. Ja, ich glaube, bevor bin ich nicht der Magier. Ich glaube, ich würde noch mehr umlegen. Ab dem guten Spielstil, den ich habe. Obwohl, nein, ich würde ja anders spielen, vielleicht dann. Sie sind richtig. Nein, wir müssen jetzt nach. Wo ist er jetzt wieder? Ich habe ehrlich gesagt auch keinen Plan. Ah, oder nein, wir müssen ja doch noch die Höhle jetzt machen. Nein, oder wie, oder was? Wenn wir nicht gespeichert hätten, nach. Ja, wir müssen nochmal die Höhle. Ah ja, schau, der letzte Splitter nördlich der Kapital-Dingens da. Ja. Ja, wir müssen jetzt zurück. Doch ein bisschen schneller. Das soll man rennen. Wenn wir so gut sind. Ja, Ja. toll. Ja, oder auch beim letzten Höhle sind wir auch überrannt worden von Gegner. Ja, okay. Ja, ich bin schon wieder tot. Warte, du kannst das auch. Was? Sterben. Oh. Ja, okay, die machen aber auch nicht schlecht Schaden mittlerweile, ey. Ja. Deshalb muss ich wahrscheinlich jetzt gleich vom Magier wechseln zum noch etwas anderem. Ja, ich weiß nicht. Aber ich glaube, so einfach wie es im ersten Spiel wird es jetzt schon nicht bleiben. Wieder alle Gegner besiegt oder kann man direkt nach Süden runtergehen? Beides. Eigentlich. Weil es wird wahrscheinlich noch nicht ab. Aha, doch. Ist noch da. Und die Kiste ist also nicht mehr da, deshalb müssen wir das auch nicht mehr machen. Ja. So, hier rüber, da wieder das Ganze. Labani? Ah, nein, ich glaube, ich lasse es das mal. Wieder durchrollen. Ah. Ja, aber ich glaube, so wirklich so einfach wie jetzt beim ersten Teil wird das mal nicht mehr, aber es blieb. Okay, das ist die Karte, bla bla bla. Gut, kann man jetzt bitte groß speichern dann noch? Ja, warum jetzt als erstes? Wir speichern. Wir lernen was dazu. Das geht. Mhm. Ah, die Hauptstadt. Und? Oh. Wollen wir noch lernen? Voller Lebensenergie. So, ich muss mal. Dass man zwischendurch bei der Mission halt sich wieder heilen, also speichern kann. Schnauze. Wasser wandern? Das sind die Pfoteninseln, aber es scheint, als könnten wir nicht hingelangen. Es sei denn, ihr könnt auf dem Wasser gehen, eurem Miaustäten. Endlich. Ich bin sicher, eine Stadtkatze aus Tatzenstadt wüsste etwas. Oh, hat er wahrscheinlich einen Sohn oder geht's da gleich nochmal? Matrosen. Nachfahre wahrscheinlich. Ja, müsste ja fast. Weil ja nur KitKat ist ja, glaube ich, irgendwie. Und Hot Doggo? Ja, vielleicht auch. Was ist das denn jetzt? Der neue Gouverneur? Also Dame? Oder ist es ein Herr? Gouverneur? Wir müssen ja eines sein. Ich weiß ja Gouverneurin. Ich weiß, aber bei der Frisur bin ich da nicht sicher. Ja. Oder vielleicht auch beides. Heutzutage ist das. Ja, könnte auch sein. Divers. Sprich du über Tatski. Ja, es ist jetzt eher. Euer Hoheiten, ich habe gehört, ihr benötigt Hilfe, um auf dem Wasser zu gehen. Königliche Hoheit, ich kann euch helfen. Ja, uns genau. Königliche Hoheit, die Kunst des auf dem Wasser Gehens verschwand mit dem ersten Gouverneur vor langer Zeit. Aber Miaurie Kondo hat mich dazu gebracht, den Leuchtturm aufzuräumen, und ich habe dieses Tagebuch gefunden. Darin standen Informationen über seinen Aufenthaltsort, aber einige Seiten sind vor der Stadt davongeflogen. Königliche Hoheit, Hundehoheit, ihr könnt diese Seite erschnüffeln. Geht los und holt sie. Also wirf dein Gesicht zu Staube. Das. Hey, ich habe Ui. Irgendwie das Gefühl, es geht hier lang. Ah, Eintrag 52, Tagebuch des ersten Gouverneurs. Hoffentlich. Wir haben das Elixier des Wassergehens in den einzelnen Kristall des Wassergehens destilliert. Nur ein König ist dieser Macht würdig. Oh. Oh nee, der Heiler auch noch. Okay, der erste ist nur down. Weiter. Eintrag 95, Tagebuch des ersten Gouverneurs. Der Kristall des Wassergehens ist in Pfoten eines neuen Königs, aber ich fürchte, er ist korrupt und des Kristalls nicht würdig. Ich muss ihn zurückholen. Ah, was ist denn? Ich bin verwirrt. Ich bin verwirrt. Vielleicht da oder da. Okay, da lang, das geht da lang. Da hoch. Darüber. Na, Nein, hier lang, Fatzke, hier. Ah. Hier ist es. Wo? Da, Ah, da. Nein, hier bei mir. Wo? Dahinter. Oh, Fatzke, wenn ich nicht wüsste, dass du es übertreibst, würde ich sagen, du übertreibst. Oh, ich habe eine Spur. Und ich habe das Feld gefunden. Ich glaube, es geht da lang. Ach, okay. Eintrag 102. Ich verstecke den Kristall bei mir. Falls ein zukünftiger König seine würdig ist, wird die letzte Seite ihn finden und zu mir bringen. Kann man so ein Tagebuch schreiben mit so viel Seiten, aber so wenig erzählen? Er hat da nichts zu sagen. Königliche Ein Hoheit. Gewicht? Hat sie da nicht noch ein Gewicht auf dem Rücken? Was? Ja, so eine riesige Hantel. Nö. Ich habe mich gefragt. Ach so, ja. Ich habe mich gefragt, wann ihr zurückkommen würdet. Königliche Hoheit, scheint, dass wir doch noch die letzte Seite brauchen. Aber zuerst nimmt das. Waldläuferkappe. Juhu. Wurfentfernung plus 20. Ja, wir wissen nicht, was das bedeutet. Ich werde das Tag. Yeah! Stufe Verstehe. 59. Wieder, jetzt muss man ein neues Spiel anfangen. Jetzt haben wir den Dialog nicht gehabt. Er tut das Tagebuch untersuchen. Wir sollen ihn beim Leuchtturm wieder treffen. Zufrieden? Nee. So. Ist das ein neuer Cliffhanger für nächstes Mal, oder? Ja, das ist das neue Cliffhanger für nächstes Mal. Ich muss jetzt gleich auf den Bus, um mir den neuen Apartment anzuschauen. Das ist eine ziemlich große. Bedenk mal, Fatzki, ich zahle für 110 Quadratmeter gerade mal 1250. Ah. Wer ist drin gestorben? Na, du, keine Ahnung. Oder riecht's streng oder. Nein, es ist noch schlimmer. Es ist das Zweitschlimmste, was passieren könnte in der Schweiz. Es steht in Olten. Weißt du, das Schlimmste ist? Weißt du, der schlimmste Standort ist, wo es sein könnte? Bahnhof. Ich gebe dir mal einen Tipp, es ist das größte Ghetto der Schweiz. Gut, kennt man da nicht aus. Die richtige Antwort ist Zürich. Ah. Wenn wir schon freiwillig in Zürich wohnen, in Zürich arbeiten, ja, aber. Weißt du, in Zürich arbeiten für 8000 im Monat und dann einfach im Aargau wohnen für 1500 irgendetwas. Ja, dann, wie sieht's aus, wollen wir sagen, danke fürs Zuschauen. Zuschauen. Machen wir Schluss für heute. Ist es wirklich schon zu spät? Hm? Hast du an der Uhr gedreht, oder was? Ja. Dann sehen wir uns also beim nächsten Mal wieder bei neuer Folge von Cat Quest. Zusammen mit mir, Paui, der übernatürliche Magier, der übrigens bei der nächsten Episode nicht als Magier auftauchen wird. Meinst du, wirklich. Uiuiui. Ja. Ich weiß, wir haben ein bisschen Geld investiert und alles für die Magierrobe und alles, aber theoretisch, ich habe zu wenig Lebenspunkte und alles und Ja, also momentan ist es schwierig. Also, ich glaube, die Ich nehme das. Ich nehme die Waffe hier. Schwierigkeitsgrad, naja, hat sich jetzt nicht erhöht bis jetzt unbedingt, aber doch ein bisschen schwieriger, so, obwohl wir zu zweit sind. Nett. Ja, eigentlich haben wir uns verabschiedet. Sagen wir mal ciao und das werden wir beim nächsten Mal sehen, was da passiert. Oder auch jetzt noch. Ah, Oder jetzt beim gerade noch. nächsten Mal. Oder jetzt noch. Und tschüss. Ade, tschüss. Macht tschüss. Ciao. Ja, ich mach, Arrivederci. nein, weg. Und raus.